Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 in dem Winter mit dem guten Mano. In der das Winter. Hallo. Der übrigens noch lebt. Ja, warum soll ich tot sein? Na, aber du hast fast deinen Fuß verloren. Laut seiner Aussage. Na, Schmarrn, so weit hat's net gefehlt. Ich hab mir aus Unachtsamkeit und Dummheit halt den Stützfuß vom Autoanhänger voll auf meinen kleinen Zeh draufgesetzt. Also Autoanhänger sagt, hey, Autoanhänger müde, Autoanhänger schlafen und auf den Zeh drauf. Das ist gut. Und jetzt? Darum hab ich so ein wenig Beschleunigung. Dann war ich im Krankenhaus. Weiß ich. Weil wir noch angeschaut haben, ob er zum Röntgen, ob er gebrochen ist oder nicht, weil, naja, sollte man vielleicht schauen, gell? Das war auch das. Er ist Gott sei Dank nicht gebrochen, sonst hätt's wieder so einen Haufen Geschiss gehabt. Ja, ist nur eine schwere Prellung. Na ja, dann ist alles gut gegangen. Es tut auch mittlerweile nicht mehr stark weh. Ja, tut auch nicht mehr so stark weh. Ja, klar. Ja, ich glaub, ich kann sogar später schon wieder Auto fahren, weil später treffen wir uns auch zum Grillen. Ja. Ja. Also, alles wieder tutti. Alles tutti. Ich kann halt die nächsten paar, ein bis zwei Wochen hat er gemeint, körperliche Betätigung ist dann eher so nicht so meins. Ja, gut, dass du einen Bürojob hast. Ja. Bin ich auch wieder froh drum. Ah, heute Vormittag noch fleißig Instagram-Stories gemacht beim Werkeln, weißt schon, ah, ja, voll geil. Und dann Nachmittag, ah, Krankenhaus. Tja. Ich hab mich getraut. Du musst erst. Oh, fuck! Ja, ich bin fast verkehrt abgebogen. Ich bin verkehrt abgebogen, sagen wir's so. Ja, ich hab mich voll getraut. Ich komm nimmer nach. Ja, das kann aber noch was werden bei mir. Ich bin immer noch Erster. Ich hab ja deinen Nissan, glaub ich, schon einmal gefahren vor ein paar Wochen. Offroad. Echt? Ja. Ich hab den gar nicht mehr so stark in Erinnerung. Er ist aber gut im Gegensatz zu deinem, mein, der ackert da irgendwie die ganze Zeit nur umeinander. Naja, gut, ist jetzt Definitionssache. Beschleunigung und sowas kann ich jetzt nicht unbedingt. Fuck, jetzt bin ich schon wieder verkehrt an. Ich bin nur Zweiter. Ich bin nur Zweiter. Ja, ich krieg keinen Platz mehr. Scheiße. Ich krieg keinen mehr. Außer KI da vielleicht noch, aber weißt schon. Ja, wenn auf mich jetzt der zwei kriegen. Nein, ich bin nur Zweiter. Scheiße! Ich hab's verkackt durch das, dass ich zweimal verkehrt abgebogen bin. Ja, du hast es nicht verkackt, ich hab's verkackt. Ja, aber ich war Erster geworden. Ja. Mein Gott. Nein. Und grad ist übrigens Formel 1 Qualifying gelaufen. Ja, wie hat's dir denn gefallen? Hey, war eigentlich relativ langweilig. Ja, bis auf dass sich der Tsunoda gleich geschossen hat, in Ocon sein Motor ausgefallen ist und der Schumacher in Q2 gekommen ist. Ocon sein Motor ausgefallen ist? Ich hab schon gemacht. Nein. Ich hab nur gesehen, wie sein Auto in der Box gestanden ist. Ja, das passiert öfter. Ach so. Ah ja, das weiß ich schon, dass ich öfter. Ja, jetzt gemeint. Ich hätt eigentlich gemeint, das war Motordefekt. Nein. Ach so. Nee, nee, du. Tsunoda ist dann nimmer gestartet, Q1. Ich hab die Hälfte nicht mitgekriegt, weil ich im Krankenhaus gesessen bin. Nein, der ist ja nimmer weggekommen. Und der Schumacher hat das Auto geschrottet. Ja, genau. Deswegen hat er in Q2 nimmer antreten können. Genau. Oh Gott. Die Strecke kann man eigentlich her. Ja, ich hasse sie. Ich glaub, mit deinem Auto haben wir schon ein paar Mal gewuselt auf der Strecke. Ja, das kann sein. Ich glaub, das war das. Da bleibt KI wieder stehen. Was treiben die? Bremsen. Die bleiben Ja, ich spring drüber. Haha. Mei, springt so seltsam. Ich bin ja froh, dass ich das Handling ein wenig in den Griff gekriegt hab, weil vorher hab ich überhaupt keinen Grip nicht gehabt vorne. Mittlerweile hab ich's voll im Griff. Grip gangen da noch, aber er fliegt so komisch. Weißt du, ich mein? Ja, nein, weiß ich nicht. Aber ich seh's dann. Er kippt sich so komisch. Neigungswinkel ist. Also er springt nicht, Ja, genau, der Neigungswinkel im Sprung is Katastroph. Ja. Weil ich jedes Mal fast auf die Seite lieg. Blödsack! Wenn ich spring. Dass ich überall verkehrt fahr, du. Ja, so Angst vor deinem Sprung. Ah, oba möglichst grad halten. Ja, ja, hier. Der Neigungswinkel is unglaublich. Da stellt er sich fast quer in der Luft. Oh Gott! So. Was war denn das jetzt? Was war? Ich bin gegen unsichtbare Banden gefahren. Geil. Gut. Ja, Spiel, komm, bitte. Es geht auch noch ein wenig dümmer. Und es gibt noch eine Neuerung, weil du grad sagst, Spiel, Forza Horizon 5 ist ja offiziell angekündigt. Forza Horizon 5! Wupp, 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 wupp. Hype, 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 hype. Back, back, back. Wann war der Release-Termin? Mitte September, glaub ich. September. Oder September, Oktober. Bin mir nicht sicher. Oder November, ich weiß nimmer. November kann's auch sein. Verlasst euch nicht auf uns, wir sind cool. Aber sonst können wir nix. Ja, aber auf alle Fälle kommt's Hype is real, oder? Hype is real, oder? Ich bin am Pfosten dran gefahren. Du Pfosten, du! Nein. Nein. Ich hasse das Spiel. Jetzt Ich bin heute Vormittag noch Formel 1 gefahren. Cool. Ja. Wie Erster geworden? Ich bin in Formel 1? Nein, ich nicht. Aktuell grad im Moment. Ich bin als 15. in Quali eingestartet in Australien und bin nach dem Rennen 9. gewesen. Weil ich eine unglaublich gute Pace auf die Mediums gehabt hab auf die letzte Saison. Super. Bin wieder mal 12. Zweiter hintereinander. Übrigens, falls man im Hintergrund ein wenig so ein Rauschen oder irgendwie so was hört bei mir, das ist mein Ventilator, weil ohne kann ich gar nicht aufnehmen. Nicht? Nein. Bei mir geht's eigentlich. Also, das sind die alten Stormeiern. Vorn im Wohnzimmer haben wir Innentemperatur 25, 26 Grad. Ja, ist angenehm, oder? Das geht noch. Das Schlimme ist, da haben wir das wahrscheinlich auch, solang der PC nicht läuft. Wenn der PC läuft, gehen wir eher so Richtung 30 drüber hinaus. Alles klar. Also ist jetzt nicht so angenehm. Ja, vielleicht 20 hier drin, 21. Allerhöchstens. Ja, das ist ja ein Traum. Ja, ein Traum, das ist richtig kalt. Also, frierst du schon fast die Zehen. Ja. Das ist schon zum Spekulieren, ob's die Hosen nicht auszieht, weil sehen tut's eh keiner. Manuel. Uah! Nein, das tut man nicht. Alter, was tut denn die scheiß KI? Bei der nächsten Aufnahme ist er nackert. Ja, da ist er nackert. Hörst? Oh Gott, Haus. Alles gut. Kannst dich du diesmal ein bisschen anstrengen, weil wir müssen mal das gewinnen. Ich hab mich vorher auch schon angestrengt. Ist nicht besser geworden. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh leck. Bis jetzt schaut's eh gut aus. Ihr KI, freilich. Hey, übrigens, da kommt der Sprung. Ja, los. Nicht springen. Nicht springen, nicht springen. Ah, bissel vielleicht. Nein, ich bin nicht gesprungen. Das ist gut. Das tut auch dir gut. Und vor allem dein Auto. Ich bin hinter dir. Na. Ja. Ja, aber weit hinter mir. Es geht, ich hab dich grad vorher noch gesehen. Ich versuch, dass ich noch ein wenig aufhol. Mit so einer leichten La Granata. Geh, geh um. Boah. Das ist schon wieder so eng. Das ist aber knapp beieinander gehabt. Ja, KI ausgespielt. Sicher bist du. Ist ja klar. Weil oft muss man mit Tricks arbeiten. Alle hoppa! So, letzter Sprung, oder? Letzter Sprung? Ach du Scheiße. Ah, letzter Sprung für die Challenge. Pass auf, da kommen Häuser. Ach du Scheiße. Kannst schon durch sein. Oder vielleicht jetzt grad. Ja, ja, grad spekuliert, wo ich hin muss. Ja. Die ganzen Häuser. Nein, ich bin grad durchgefahren. Na schau her. So, fahren wir mal die ganzen Gärten zusammen. Oh Gott, scharfe Kurve! Geschafft. Ja, hey, Alter. Locker easy gewonnen. Huia! Locker easy, Vierter. Ui. Ja, is okay. Ich mag die Serie eigentlich überhaupt net. Und deswegen is okay. Deswegen haben wir Offroad jetzt gleich am Anfang gefahren. Als nächstes kommt dann Dirt 700 mit dem Volkswagen. Aha, passt. Tati wird sich frei. Hast du im Bus? Das sag ich net. Oh, leck mich am Arsch. Auf alle Fälle haben wir das Event angeschlossen. Spoiler gibt's für nächstes Mal. Genau, gibt's dann am, das ist jetzt Mittwoch, am Freitag 15 Uhr. Freitag. Und ja, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Liken, hypen nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.